السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज यहाँ सूरज ग्रहण था, इसी तरह बाज़ और ममालिक में भी ग्रहण नजर आया लगा। Und auch in einigen anderen Ländern hat man die Verfinsterung der Sonne gesehen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat zu diesem Anlass vor allem darauf hingewiesen, dass man beten soll, dass man Gott um Vergebung bitten soll, dass man Zakat zahlen soll und dass man ein bestimmtes Gebet verrichten soll. Aus diesem Grund hat die Jamaat überall, wo es möglich war und die Botschaft weitergegeben wurde, hat man das Namaz Kusuf verrichtet. Auch wir haben hier in Anlehnung an die Sunna, die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dieses Namaz verrichtet. In den Ahadith gibt es den Bezug auf die Zeichen Gottes, in Bezug auf die Zeichen Gottes auch das Zeichen der Sonnen- und Mondfinsternis. Gemäß der Anweisung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sollte die Ankunft des verheißenen Messias und Imam Mahdi begleitet sein mit dem großartigen Zeichen der Sonnen- und Mondfinsternis, welches durch die Segnungen von Allah sowohl im Osten als auch im Westen bei der Ankunft des verheißenen Messias ﷺ und für seine Unterstützung die Welt sah. Aus diesem Grund ist das Zeichen der Finsternis mit der Ankunft des verheißenen Messias ﷺ und mit der Jamaat Ahmadiyya auf besondere Art und Weise verknüpft. Die Finsternis von heute kann zwar nicht als Zeichen der Ankunft des verheißenen Messias bezeichnet werden, sie ist ein ganz normales Zeichen Allahs, aber diese Finsternis soll uns doch darauf aufmerksam machen, auf jene Finsternis, auf jene Sonnen- und Mondfinsternis, die bei der Ankunft des verheißenen Messias Islam geschah. Und der heutige Tag ist aus diesem Grund ein Tag, der uns auf jenen Tag aufmerksam macht, dass heute auch der Freitag, das Jumma ist, und der Freitag hat eine besondere Verknüpfung mit der Ankunft des verheißenen Messias in Islam. Ebenso befinden wir uns im Monat März und dies ist auch ein Zeichen, das uns aufmerksam macht, denn nach 3 Tagen, am 23. März, wird der Tag des verheißenen Messias Islam stattfinden, das Yawm al-Masih Maud, an dem der verheißene Messias Islam seinen Anspruch erhob. Dieser Tag, dieser Monat und diese Finsternis sollen also auf verschiedene Art und Weise uns die Geschichte der Jamaat in Erinnerung rufen. Deswegen habe ich
als ich die Ansprache zum Namaze Kusuf vorbereitet habe, dachte ich, dass ich auch in der Freitagsansprache über die Finsternis sprechen werde. Und die Verknüpfung mit der Prophezeiung über die Sonne- und Mondfinsternis, mit der Verknüpfung des verheißten Messias Mahdi, welche eine Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war, dass ich einige Zitate des verheißten Messias präsentiere oder ein paar Zitate zitiere, ebenso einige Geschehnisse aus dem Leben der Gefährten aufzeige, die die Finsternis sahen und sich der Jamaat anschlossen und so ihren Glauben stärkten. Als erstes möchte ich, wie ich gesagt habe, zeigen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diese Mond- und Sonnenfinsternis eine besondere Bedeutung zugesprochen hat. Und einmal geschah eine Finsternis in seinem Leben und es gibt verschiedene Hadith diesbezüglich. Ein Hadith möchte ich präsentieren. Hazrat Asma radiallahu anha berichtet, als die Sonnenfinsternis stattfand, ging ich zu Hazrat Aisha radiallahu anha und sah, dass sie betete. Ich fragte, was ist mit den Menschen geschehen? Warum beten sie? Hazrat Aisha radiallahu anha zeigte zum Himmel und sagte Subhanallah. Ich fragte, gibt es ein Zeichen, das stattfindet? Sie schüttelte, sie bejahte dies mit ihrem Kopf. Asma sagt, auch sie stand auf und wollte beten und das Gebet war so lang, dass der heilige Prophet Muhammad leitete, dass sie ohnmächtig wurde. Ich fing an, Wasser auf meinen Kopf zu werfen. Als der heilige Prophet Muhammad das Gebet beendet hatte, lobpreiste er Allah und sagte, es gibt nichts, das ich vorher nicht gesehen hätte. Aber hier, an dieser Stelle, habe ich dies gesehen. Bis ich sogar Paradies und Hölle gesehen habe. Und mir wurde offenbart, dass ihr in euren Gräbern geprüft werdet durch den Dajjal und durch das Fitna des Dajjal. Dann sagte der heilige Prophet, eine Person wird kommen und was wisst ihr über Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wird diese Menschen gefragt werden. Ein gläubiger Mensch wird antworten. Asma sagt, dass der heilige Prophet sagte, ein Gläubiger wird sagen, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Gesandte Allahs. Und er kam zu uns mit Zeichen und Rechtleitungen. Wir glaubten an ihn und gehorchten ihm. Dann wird dieser Person gesagt werden, du darfst einschlafen, denn wir wissen, dass du ein Gläubiger warst. Und zu einem Heuchler, ein Heuchler wird sagen, ich weiß nicht, wer Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Ich habe nur Menschen gehört, dass sie das sagen und ich habe mich ihnen angeschlossen. Dann sagte der heilige Prophet, dies wird ein Zeichen unter den Zeichen Gottes sein. Das hat nichts mit dem Leben und Tod eines Menschen zu tun. Und man sollte beten und Istighfar machen und um Vergebung bitten zu diesem Anlass. Nun möchte ich über die Prophezeiung der Sonne- und Mondfinsternis ein Zitat des verheißten Messias vortragen. Der verheißene Messias sagt, ich bin sehr verwundert darüber, dass obwohl so viele Zeichen gezeigt werden, trotzdem die Maulvis für die Wahrheit nicht sie zur Wahrheit bewegt. Sie schauen nicht, dass in jedem Feld Gott sie verlieren lässt und sie möchten, dass auch für sie ein Zeichen Gottes komme. Aber anstatt dass ein Zeichen für sie komme, sehen sie, dass sie dem Untergang geweiht sind und dass sie jeden Tag den Untergang und das Unglück sehen. Zum Beispiel, sagt der verheißene Messias, als berühmt wurde, dass in diesem Ramadan der Mond und die Sonne sich verfinstern werden und die Leute dachten, dass dies das Zeichen für den Imam Mahdi ist, da kam in den Herzen der Molvis der Gedanke auf, dass nur ich derjenige bin, der den Anspruch erhoben hat,
Messias und Mahdi zu sein. Nicht, dass die Menschen sich zu ihm begeben durch dieses Zeichen. Und um das zu verstecken, fingen einige an zu sagen, dass in diesem Ramadan keine Sonne- und Mondfinsternis stattfinden wird, sondern dann, wenn ihr Imam Mahdi kommen wird. Und als im Ramadan dann die Sonnen- und Mondfinsternis kam, kamen sie mit der Ausrede, dass diese Sonnen- und Mondfinsternis nicht gemäß den Worten des Hadith sei, denn in den Hadith stünde, dass der Mond sich in der ersten Nacht verfinstern würde und die Sonne in der mittleren Nacht, am mittleren Tag. Obwohl der weiße Messias sagte, obwohl diese Sonnen- und Mondfinsternis der Mond sich am 13. und die Sonne am 28. Ramadan sich verfinsterte. Und als man ihnen erklärte, dass mit dem ersten und mittleren Tag nicht das Datum gemeint ist, sondern im Hadith ist über Qamar, also über Vollmond die Rede, nicht über den Neumond, Hilal, wenn es um diese Mondfinsternis geht. Das heißt, in der ersten Nacht der möglichen Nächte der Finsternis wird der Mond sich verfinstern, also am 13. Und der mittlere Tag bedeutet, dass von den drei möglichen Tagen der Sonnenfinsternis sich der mittlere Tag dieser sein würde, an dem sich die Sonne verfinstern würde. Und die Maulvis waren beschämt über diese Wahrheit und kamen mit einer anderen Ausrede und sagten, dass das Hadith einen Überlieferer besitzen würde, der kein guter Mensch sei. Und als man ihnen sagte, dass das Hadith sich erfüllt habe und deswegen es überhaupt keinen Sinn mache, nun über Überlieferer zu sprechen, weil ein Zeichen in Erfüllung gegangen ist. Und wenn ein Zeichen mit Überzeugung in Erfüllung geht, dann ist das ein Beweis dafür, dass das Hadith wahrhaft ist. Und dieses Zeichen ist nicht gegen diese Ausrede. Das Erfüllen dieses Hadith zeigt, dass dieses Hadith wahrhaft ist. Und jetzt zu sagen, dass die Überlieferer nicht richtig waren, ist eine Sünde und ist eine falsche Sache. Und das ist ein Prinzip der Muhaddithin, dass der Zweifel die Überzeugung nicht vermeiden kann. Wenn ein Hadith zur Zeit eines Menschen in Erfüllung geht, der den Anspruch erhob, der Mahdi zu sein, muss beweisen, dass derjenige, der dieses Hadith überbracht hat, die Wahrheit gesagt hat. Und zu sagen, dass dies einen Zweifel besitzen, dass dies zweifelhaft wäre, ist falsch, denn die Prophezeiung ist in Erfüllung gegangen. Und auch einige andere Heiligen haben dieses Hadith zitiert. Das heißt, die Leugnung entspricht nicht der Gerechtigkeit, sondern entspricht der Ungerechtigkeit. Und wir müssen sagen, dass dieses Hadith wahrhaft ist und man daraus ableitet, dass der Imam Mahdi kommen wird. Und jetzt zu sagen, dass also ich, nicht der Imam Mahdi bin, sondern ein anderer kommen wird, der bald kommen wird, diese Antwort ist falsch und wurde als falsch entlarvt. Denn wenn es einen anderen Imam gäbe, dann würde dies nicht dem Hadith entsprechen, denn dieser Imam müsste zum Höhepunkt des Jahrhunderts kommen und nur ich kam und kein anderer kam zum Höhepunkt dieses Jahrhunderts. Und die letzte Ausrede dieser Leute ist, wir seien Kafir und die Leute sollten nicht uns zuhören, denn unsere Sachen und unsere Gedanken würden Auswirkungen auf die Menschen haben. Wie groß ist denn die Prüfung, dass der Himmel und die Erde sich gegen diese Menschen gewandt hat? Und wie groß ist ihre Schande, dass sowohl der Himmel ihre Lüge bezeugt, als auch die Erde bezeugt aufgrund des Siegeszugs des Kreuzes. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, für uns wurde das Zeichen der Sonne- und Mondfinsternis gezeigt und hunderte Menschen kamen in unsere Jamaat und waren beglückt darüber. Und die Feinde sahen Zerstörung und Niedergang. War es ihr Wunsch, dass dieses Zeichen komme und dass dies nicht in den arabischen Ländern gezeigt werde? Und als dieses Zeichen doch kam und sie überall diese Zeichen sahen, waren ihre Herzen schmerzerfüllt. Dann möchte ich einige
Ereignisse aus dem Leben der Gefährten zitieren. Hazrat Ghulam Muhammad Sahib berichtet, dass in meinem Dorf ein Mann namens Badruddin Sahib lebte und ein Maulvi kam zu Badruddin Sahib nach Hause und am Tage ereignete sich die Sonnenfinsternis und der Maulvi Sahib sagte, Subhanallah, der Mahdi ist gekommen und das Zeichen für den Mahdi ist gekommen. Sein Zeitpunkt der Ankunft muss gekommen sein. Nach einiger Zeit wurde Maulvi Burhanuddin Sahib ein Ahmadi und er war ein sehr aufrichtiger Mensch und ein frommer Mensch. Und nach einem Jahr schloss sich seine Frau und seine Eltern auch der Jamaat an. Hafiz Muhammad Hayat Sahib von Lalia schrieb einen Artikel darüber und sagt, dass in den Herzen der Menschen der Wunsch aufkeimte, dass nun, da die Sonnen- und Mondfinsternis in Erfüllung gegangen ist, der einmal Imam Mahdi kommen sollte und die Menschen waren verzweifelt, was nun passieren würde, dass der Tag des jüngsten Gerichts da wäre. Und in diesen Zeiten geschah dieses Zeichen und Hafiz Muhammad Lakuke schrieb über die Zeichen des Imam Mahdis in seinem Punjabi-Vers auch darüber und auch der Sajjada Nasheen aus Punjab, Mia Muhammad Sadiq Sahib, schrieb über diese Zeichen in seinen Gedichten. Über diese Zeichen hieß es, dass am 13. und am 27. oder 28. Die Sonnen- und Mondfinsternis sich ereignen würde. Das steht in diesen Punjabi-Gedichten drin. Und diese Zeichen wurden überall berichtet. Und die Menschen suchten nach dem Imam Mahdi. Und einige Besulks mit Taj Muhammad Sahib berieten sich und es formte sich eine Delegation, um nach Qadian zu gehen und den Imam Mahdi zu sehen und zu schauen, ob die Zeichen in Erfüllung gegangen sind und man dies untersuchen sollte. Und wenn diese Zeichen in Erfüllung gegangen sind, dann sollte man das Bad machen. Zu dieser Delegation wurden vor allem 3 Personen ernannt: Sheikh Amiruddin Sahib, Mia Sahibdin Sahib und Mia Muhammad Yar Sahib. Diese Delegation machte sich zu Fuß auf den Weg und diese Menschen hatten 1,5 Rupien in ihrer Tasche nur und es heißt auch, dass es 2 Menschen waren, die dort gingen. Aber diese beiden Menschen besaßen nur 1,5 Rupien. Es war der Monat des März und das Weizen erblühte und man ernährte sich davon, indem man von den Landwirten das nahm und etwas sich nahm und aß. Und man versuchte dann die Nacht dort zu verweilen, wo es möglich war. Und man legte hunderte Meilen zurück zu Fuß. Ungefähr fast 200 Meilen legte man zurück. Und diese beiden Freunde oder diese 3 Freunde kamen nach Badala und sahen dort Maulvi Muhammad Hussain Badalvis Schüler. Sie fragten nach dem Weg zu Qadian. Die Schüler fragten, was denn ihr Grund sei. Als sie erfuhren, was der Grund war, hinderten sie daran, nach Qadian zu gehen und sagten, diese Person, die bekannt gibt, der Imam Mahdi zu sein, ist ein Lügner, denn er hat 7 Ansprüche erhoben. An welchen Anspruch wollt ihr denn glauben? Also geht zurück. Sheikh Mirdin Sahib antwortete, er war kein gebildeter Mensch, aber seine Antwort war sehr gut und er sagte, wenn er 7 Ansprüche erhoben hat, dann ist er ebenfalls richtig. Denn er muss noch weitere Ansprüche erheben. Und er gab als Beweis, dass zum Beispiel, ihr seid hier 7 Personen und ich bin alleine hier. Ihr selbst wollt mit mir kämpfen und wenn ihr mit mir ringt und ich euch alle bekämpfe,
dann bin ich nicht einer, sondern bin 7. Und der Imam Mahdi ist ein Imam Mahdi für die ganze Welt. Also wird er 1000 Ansprüche haben. Und alle waren auf einmal ruhig und wollten ihm trotzdem nicht den Weg zeigen. Diese Person ging weiter und bis zu einem Teehaus eines Sikhs, und der Sikh gab ihnen Tee und Kekse, und Sheikh Sahib berichtete über dieses Ereignis, und der Sikh bedauerte dies und sagte: Ich zeige euch den Weg nach Qadian, wir sollten unbedingt nach Qadian gehen, denn es scheint, dass dieser Mensch wahrhaft ist. Er sagte über den verheißenen Messias: Es scheint, dass dieser Mensch wahrhaft ist. Und er sagte: Wir kennen Mirza Sahib sehr gut. Und der Sikh ging mit und zeigte ihnen den Weg nach Qadian. Es gab keinen richtigen Weg nach Qadian. Als diese beiden Personen nach Qadian kamen, war der verheißene Messias in der Mubarak-Moschee, und die Menschen saßen bei ihm, und auch einige Nicht-Ahmadi Molvis saßen da, und der verheißene Messias redete mit diesen Menschen und antwortete ihnen auf ihre Fragen, und er war auch beschäftigt in der Niederschrift der Lektüre, und das war auch ein Zeichen, dass er sowohl schrieb mit seinem Stift als auch redete mit den Menschen, als ob Worte aus dem Himmel herabsteigen würden, die er verfasste. Und der Füller und der Stift, die Feder, hörten nicht auf zu schreiben. Und man stellte diese Personen dem verheißenen Messias vor, und sie sagten: Husur, wir sind aus Lalian gekommen. Der verheißene Messias fragte: Wo liegt Lalian? Und viele Menschen kennen diesen Ort. Lalian ist nur 8 Meilen von Rabwa entfernt. Das ist ein kleiner Ort in der Nähe von Rabwa. Mittlerweile ist das eine kleine Stadt. Und diese Menschen waren von dort her. Und dort fragte man, der verheißene Messias fragte, wo Lalian liegt. Maulana Hakim Nuruddin Sahib, der aus Pera war, sagte, er wusste, wo Lalian liegt, und sagte: Husur, Lalian liegt bei Lakwar und Kerala. Und der verheißene Messias dann bejahte dies, denn er hatte von Lali schon mal gehört gehabt. Hazrat Maulana Hakim Nuruddin sagte: Husur, Sie sind unsere Nachbarn. Und Sheikh Sahib war unwissend und ungebildet und sagte in Punjabi: Wir sind seine Gwandi, also seine Nachbarn. Und sie erzählten über ihre Reise. Als der verheißene Messias über die Schüler von Batalvi Sahib hörte, sagte der verheißene Messias: Schau, wie unwissend diese Person ist, aber trotzdem den Schüler von Batalvi so mundtot gemacht hat. Wer hat ihn gelehrt? Es war Gott, der ihn gelehrt hat. Der verheißene Messias sagte dies 3-mal, dass Gott es war, der ihm das beigebracht hat, diesen unwissenden, scheinbar Analphabeten. Der verheißene Messias sagte: Verbringt einige Zeit mit mir. Und sie verbrachten 3 Tage bei dem verheißenen Messias und gingen auch zum Spaziergang und untersuchten die Zeichen und sahen, wie diese Zeichen in Erfüllung gegangen waren. Und sie gingen in die Moschee, bevor sie zurückgingen, und wollten und sagten: Wir wollen ihnen das Salam des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam überbringen, und baten um das Bett. Und der verheißene Messias sagte: Verbringen Sie noch einige Zeit bei uns. Und Sheikh Sahib sagte und weinte und sagte: Schauen Sie, Husur, wir haben eine solche lange Reise unternommen und unsere Füße sind angeschwollen. Wir haben so viel Schmerzen erduldet und wir haben Sie als wahrhaft erkannt. Wer weiß, wie lange das Leben uns noch mit uns bleiben wird. Bitte nehmen Sie unser Bett entgegen. Und der verheißene Messias al-Islam nahm das Bett an seiner Hand entgegen. Asadullah Qurashi Sahib schreibt über Gefährten, über Qazi Sahib, er schreibt, dass Qazi Sahib, bevor er zum Ahmadi wurde, war er ein Ahli Hadith, ein Anhänger der Ahli Hadith, und er war in seiner Ortschaft ein Imam und war bekümmert und besorgt um die Erziehung seiner Mitglieder, und er wollte, dass das Zeichen der Sonne- und Mondfinsternis käme, und er wusste, dass der Imam Mahdi kommen würde, und die Zeit nahe war, dass der Imam Mahdi kam. Und als das Zeichen der Sonne- und Mondfinsternis kam, sprach man in seinem Ort darüber. Und Bashir Sahib berichtet, dass er von Mian Manga Sahib hörte, dass Qazi Sahib dies unterrichtete, dass die Sonne- und Mondfinsternis im Ramazan gekommen war. Und Qazi Sahib sagte:
das Zeichen für den Imam Mahdi ist da. Wir sollten ihn nun suchen, wo er ist. Und dort gingen einige Menschen nach Jhelum, um einzukaufen. Und Ghazi Sahib schickte diese Personen, die von Jhelum waren, zu Maulvi Burhanuddin Sahib, um zu fragen, ob denn da dieses Zeichen gekommen ist, der Sonnen- und Mondfinsternis. Was wissen Sie über den Imam Mahdi al-Islam? Ist er schon gekommen? Und sie gingen zu Maulvi Burhanuddin Sahib und trafen ihn. Und Maulvi Sahib gab ihnen einige Bücher und einen Brief an Ghazi Sahib. Und bevor er dies empfing, sah er im Traum, dass jemand ihm 3 Bücher geschenkt hatte. Und das erste Buch öffnete er und sah, dass dort Schmutz war und dass dort Dreck vorhanden war und schmutzig und Gestank vorhanden war. Und er schmiss dieses Buch weg. Und die beiden anderen Bücher waren voller Licht. Und Maulvi Burhanuddin Sahib schickte Bücher. Sein Traum ging in Erfüllung, indem ein Buch darüber war, dass der Feist Messias Islam ein Lügner sein würde, Nauzubillah, und sein Anspruch nicht richtig wäre. Ein Buch war über die Argumente gegen den Feist Messias und er schmiss dieses Buch weg, nachdem er dies las. Und die beiden anderen Bücher und der Brief waren genau wie der Traum Licht erfüllt. Und er wollte noch mehr recherchieren und er recherchierte und schickte eine 3 Mann starke Delegation nach Qadian. Und diese 3 Menschen kamen nach Qadian und machten das Bad an der Hand des verheißenen Messias al-Islam. Und hier ist auch wichtig zu erwähnen, wie in den Überlieferungen berichtet wird, als diese Delegation nach Batala kam, wollte Maulvi Muhammad Hussain Sahib sie daran hindern, und sagte, sie sind einen so großen Weg gegangen und wollen nach Qadian gehen. Sie wissen nicht, dass Mirza Sahib ein falsches, lügnerisches Geschäft führt. Sie sollten weggehen. Und Maulvi Sahib wollte, und Maulvi Muhammad Hussain Batalvi brachte sie bis zur Grenze der Stadt. Aber diese Personen gingen trotzdem nach Qadian und gingen dort und machten das Bad durch die Gnade von Allah. Danach machte Ghazi Sahib schriftliches Bad und ging dann persönlich nach Qadian und machte das Bad an der Hand des weißen Messias al-Islam. Hazrat Maulana Abdul Atta Sahib Jalandhari, sein Opa, Großvater Ghazi Maula Bakhsh Sahib, aus Jalandhar, war ein berühmter Ahle Hadith Anhänger. Als das Zeichen der Sonne- und Mondfinsternis sich ereignete, gab er eine Freitagsansprache und erklärte die Sonnen- und Mondfinsternis an der 13. und 28. Nacht und sagte, dass dies ein Zeichen für den Imam Mahdi ist, dass der Imam Mahdi gekommen ist und wir müssen warten, dass der versprochene und verheißene Mahdi kommt und wo er kommt. Diese Ansprache hatte einen großen Einfluss und Ghazi Sahib, Ghazi Maula Bakhsh Sahib, welcher der Großvater von Abu Atta Jalandhari war, er selbst konnte den verheißenen Messias nicht anerkennen, aber sein Sohn, Maulvi Imamuddin Sahib, erfuhr vom verheißenen Messias al-Islam und las seine Bücher und machte das Bad an der Hand des verheißenen Messias al-Islam. Hazrat Ghulam Mujtaba Sahib radiallahu anhu berichtet, dass im Jahre 1901 er das Dur-e-Samin, die Poesie des verheißenen Messias al-Islam, las, als er in Hongkong war und die Zeit trachtete danach, dass ein Reformer kommen solle, denn es gab viel Unfrieden auf der Erde und jeder vernünftige Mensch wollte diese Widersprüche beseitigen und suchte nach Rechtleitung, und er las das Dur-e-Samin und sagte, wenn diese Person wahrhaftig ist, dann er muss wahrhaftig sein, sonst hat er eine so große Lüge aufgetischt, dass dies gar nicht sein kann. Er sagt, er las das Buch Isalai Oham und er ging von der Moschee in Hongkong zur Moschee in Hongkong und
diskutierte mit dem Imam und las auch ein persisches Buch, und sie wussten, dass der Imam Mahdi gekommen sein müsste und dass dies die Zeit für den Imam Mahdi sei. Und als die Sonne- und Mondfinsternis sich ereignete im Monat Ramadan, sagte mein Vater, der Mahdi al-Islam muss gekommen sein. Maulana Ibrahim Sahib Bakapuri radiallahu anhu berichtet, dass zwei Personen, die Vater und Sohn waren, zu Maulvi Abdul Jabbar kamen und sagten, dass jenes Hadith, in welchem über die Sonnen- und Mondfinsternis berichtet wurde, ob dieses Hadith richtig ist. Der Maulvi Sahib sagte, das Hadith ist zwar wahr, aber du sollst nicht in den Fängen von Mirza Sahib kommen, denn er möchte dieses Hadith für seinen Anspruch als Beweis zitieren, aber das ist kein Beweis für seinen Anspruch. Der Vater sagte, der Maulvi Sahib sagte, ich habe die Antwort bekommen, und was die Frage angeht, wer der Richtige ist, da kann ich Ihnen sagen, dass ich mein ganzes Leben in dem Gericht verbracht habe und ich immer gesehen habe, dass ein Anspruch wichtig ist. Er hat den Anspruch zuerst gemacht und danach kam die Sonnen- und Mondfinsternis. Und diese Sonnen- und Mondfinsternis sind ein Zeichen für seinen Anspruch, weil er den Anspruch davor erhob und nicht erst danach. Und Maulvi Sahib war ruhig und konnte nichts antworten. Und er nahm die Jamaat an, die Ahmadiyyat an. Und es ist so, dass Allah selbst einem die Beweise und die Argumente lehrt. Sayyid Nazir Shah Sahib berichtet, als die Sonnen- und Mondfinsternis stattfand, war ich in meinem Haus und mein Vater sagte, dies ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit von Hazrat Mirza Sahib. Und dies hatte große Auswirkungen auf mich. Und ich nahm die Ahmadiyyat an. Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib berichtet, dass zu jener Zeit berühmt war, dass die Muslime zerstört waren und das 13. Jahrhundert sich dem Ende neigte und der Imam Mahdi zu dieser Zeit kommen sollte. Und danach würde auch Jesus kommen. Und er sagt, dass meine Mutter sehr oft und sehr glücklich war darüber, über den Messias zu berichten, und sagte, dass diese Zeit gekommen war. Und sie sagte, dass die Sonnen- und Mondfinsternis sich nun ereignen würde, weil dies ein Zeichen für den Imam Mahdi ist. Durch die Gnade von Allah gab Allah dieser ganzen Familie die Möglichkeit, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Also Mirza Ayub Beg Sahib pflegte zu sagen, dass im Monat Ramadan die Prophezeiung in Dar Qutni als Zeichen für den verheißenen Messias Imam Mahdi erwähnt ist. Im März 1893 geschah die Mondfinsternis im Ramadan, und als im selben Ramadan auch die Sonnenfinsternis sich ereignete, gingen beide Brüder, dass sie mit dem verheißenen Messias dieses Zeichen sehen würden und Kusuf-Namaz machen würden, samstags von Lahore und kamen um 23 Uhr nachts in Batala an. Am nächsten Tag wäre die Sonnenfinsternis gewesen. Schauen Sie, wie besorgt sie darum waren, diese Jugendlichen. Und es war Sturm und Wolkenbruch und Wind wehte, ein Sturm wehte, und es gab auch einen Sandsturm. Von Batala nach Qadian gingen sie zu Fuß und konnten nicht richtig laufen, und man sah durch den Blitzeinschlag andauernd den Weg, und Maulvi Abdul Ali Sahib begleitete ihn. Das waren 3 Leute, und alle beschlossen, egal was passiert, sie würden nachts nach Qadian kommen wollen, denn sie waren bereits Ahmadis und wollten das Namaz Kusuf hinter dem verheißenen Messias verrichten. Alle 3 beteten schmerzerfüllt zu Gott: O Allah, du bist der Herr der Erde und der Himmel. Wir sind deine demütigen Diener und möchten deinen Messias sehen und sind zu Fuß unterwegs. Es ist kalt. Sei du gnädig mit uns und weise uns den Weg und kehre diesen Sturm weg. Sie sagten, als diese letzten Worte aus unserem Mund kamen, ging der Sturm weg, und der Wind kam von hinten und begleitete uns von hinten so stark, dass wir ganz leicht in Richtung Qadian gehen konnten. Und es geschah so, als ob dieser Wind uns nach Qadian hinfliegen würde. Und wir kamen in Qadian an.
Und als wir ankamen, kam wieder der Sturm. Und wir gingen nach Qadian hinein. Und zu jener Zeit gab es viele Diebe bei Gurdaspur. Und wir machten Licht und sahen, dass in einer Hütte, die leer stand, dass wir dort übernachten konnten. Und dann, als wir aufstanden, war der Himmel klar und der Sturm war vorbeigegangen. Und wir machten uns wieder auf den Weg. Und bis zur Morgendämmerung des Sehri nahmen wir zu uns bei dem Feist Messias, es war Ramadan. Und Amrui Saab leitete das Gebet 1,5 Stunden lang. Und einige Menschen schauten sich die Finsternis an durch eine schwarze Linse. Und man sah die Finsternis der Sonne. Und jemand sagte zu Feist Messias, dass die Sonnenfinsternis sich ereignet hatte. Und der Feist Messias sah in dieser Linse eine Dämmerung. Und der Feist Messias sagte, wir haben diese Finsternis gesehen, aber das ist eine solche Finsternis, dass die Bevölkerung dies nicht sehen wird. Und ein großes Zeichen würde verloren gehen. Der Feist Messias sagte dies immer wieder. Aber nach einiger Zeit verfinsterte sich die Sonne noch mehr. Und fast die gesamte Sonne verfinsterte sich. Und der Feist Messias sagte, wir hatten heute im Traum Zwiebel gesehen. Und das ist eine Sorge. Und am Anfang war ich besorgt, aber Allah hat uns dann wieder die gesamte Finsternis gezeigt. Maulvi Ghulam Rasul Sahib berichtet, dass im Jahre 1894, als die Sonne- und Mondfinsternis sich ereignete, er in Lahore war, bei Hafiz Abdul Manan Sahib, und er lernte das Tirmizi von ihm. Und die Maulvis waren sehr besorgt. Und die Maulvis waren sehr besorgt im Herzen, obwohl sie nach außen hin ruhig schienen und dachten, was nun jetzt geschehen würde, dass die Leute zu dem Feist Messias gehen würden. Hafiz Muhammad Sahib Lakukewale ging nach Lahore. Befand sich in Lahore und ich ging zu ihm. Und als die Menschen ihn fragten, dass dies doch ein Zeichen ist, das sie in ihrem Buch Al-Hawar al-Akhira genannt haben, ganz klar und deutlich, und der Feist Messias derjenige ist, der den Anspruch erhoben hat, und er hat dieses Zeichen für seine Wahrhaftigkeit angebracht. Was ist Ihre Meinung dazu? Er antwortete, ich bin krank und schwach. Ich werde erst etwas sagen können, wenn ich wieder gesund bin. Aber er sagte, dass mein Sohn Abdurrahman Muhyiddin nicht mehr Feindschaft hegen soll gegen den Feist Messias. Er blieb nicht lange am Leben und verstarb früh. Und der Schreiber sagt, obwohl mein Herz ob der Wahrhaftigkeit des Messias überzeugt war, aber ich wollte trotzdem recherchieren und ging nach Amritsar und verbrachte dort 2 Jahre und lernte das Hadith, und ging nach Darul Aman Qadian und machte das Bett an der Hand des Feist Messias. Also Bhai Abdurrahman Sahib Qadiani berichtet, dass im Jahre 1894 im Ramazan aufgrund dieser berühmten des Zeichens von Imam Mahdi sich dieses Zeichen erfüllte, und ich sehe dieses Zeichen noch heute vor meinen Augen und ich höre diese Stimme in meinen Ohren, die unser Lehrer Maulvi Burhan Naddin Sahib sagt, im Zimmer der Madrasa für die gesamte Jamaat, in der gesamten Klasse, sagte er, dass wir nun den Mahdi suchen sollten. Er ist sicherlich in einer Höhle gekommen, denn das große Zeichen für ihn ist in Erfüllung gegangen. Er sagt, auch ich befand mich in dieser Klasse und dieses Zimmer befindet sich vor meinen Augen. Der Stuhl, an dem Maulana saß, und die Tische, die dort da waren, an denen diese Schüler saßen, wo er sagt, wo wir sagten, und wir sagten, wir werden bezeugen vor Gott, dass Maulvi Sahib dies selber gesehen hatte, aber er hat den Feist Messias nicht erkannt, selbst der Maulvi Sahib. Und er schreibt, dass der Mahdi des letzten Zeitalters er noch nie davon gehört hatte.
Bis dahin hatte er noch nie davon gehört, dass er in eine Höhle geboren werden würde. Und diese Worte waren für mich sehr prägend. Ich machte mittlere Reife und wollte recherchieren, was passiert war. Und ich konnte aber aufgrund des Respekts meinen Lehrer nicht fragen. Und ich fragte meine Mitschüler danach, nach diesem Rätsel. Und sie erzählten mir über ihre Lehrmeinung. Und in meinem Herzen empfand ich aufgrund dieser Worte, und dass ich an Spiritualität erlangte. Er war in der 8. Klasse. Schauen Sie, wie sehr er darüber nachdachte. Er sagte, ich dachte nach, dass vor 1300 Jahren dieses Ereignis vorhergesagt wurde, das in Erfüllung gegangen ist, genau zu seiner Zeit in Erfüllung gegangen ist. Und zweitens sagte er, dachte ich darüber nach, dass dies niemals ein Menschenwerk sein kann, sondern dass es im Himmel geschah. Kein Mensch kann zum Himmel gehen und diese Finsternis ereignen lassen. Drittens sagte er, dachte ich darüber nach, dass der Mahdi gekommen war, um das Kufr zu beseitigen und den Islam zu zeigen und die Kuffar zu besiegen und den Islam siegen zu lassen. Und viertens, dass was das Dua und seine Wirklichkeit ist, dass Allah die Gebete der Menschen erhört. Denn die Heiligen der Ummat Muhammadiyya haben immer wieder für den verheißenen Messias gebetet. Und fünftens sagte er, dachte ich darüber nach, dass dies ein klarer, deutlicher Beweis für den Islam sind. Und der Islam ist jene Religion, die Gott liebt und die zu Gott führt. Er sagt, diese 5 Punkte waren in meinem Herzen und hinterließen einen tiefen Eindruck in meinem Herzen, und dieses Ereignis ließ meinen Glauben wachsen. Und ich wollte den Mahdi sehen und den Messias sehen und war besorgt darum, und ich betete dafür. Ich wachte des Nachts und betete auch des Tages und suchte nach dem Imam Mahdi. Und so sehr suchte ich danach, dass, obwohl ich ein Kind war, ich wie ein Verrückter rausging und immer rief und schrie und Gott anflehte, dass ich diese Person sehen möchte. Und Gott zeigte mir letzten Endes diese Person und hörte seine Gebete und gab ihm die Möglichkeit, die Ahmadiyyat anzunehmen. Dann gibt es noch einige weitere Ereignisse. Es gibt einen Gefährten des verheißenen Messias al-Islam, der Sheikh Nasiruddin Saib heißt. Im Jahre 1858 wurde er in Skandarpur in Jalandhar geboren, und aufgrund eines Traumes nahm er den verheißenen Messias al-Islam an, und er gehörte dem Ahli Hadith an. Aber er war noch nicht vollständig überzeugt und hörte sich die Ansprachen an, und ein Zeugender sagte, dass dies die Zeit sein muss des Imam Mahdi. Warum ist er noch nicht gekommen, der Imam Mahdi? Und er betete in einer Moschee, als ein Molvi sehr besorgt war und seine Hände auf seine Beine schlug und sagte, dass die Sonne- und Mondfinsternis kommen müsste und jetzt die Leute doch Mirza Sahib akzeptieren werden. Und er war sehr besorgt darüber, dass die Finsternis gekommen war. Und er hörte dies, dieser Molvi Sheikh Nasiruddin Saib hörte dies, wie der Molvi dies sagte, und seine Sorge wuchs, was der Molvi Saib denn sagt. Wenn die Prophezeiung doch in Erfüllung gegangen ist, ist das doch ein Grund von Freude. Und er fing an zu beten: O mein Herr, bitte leite mich recht. Gott leitete ihn recht. Und er sah im Traum, dass eine große Prüfung auf ihn komme, aber er mit dem Gewehr dagegen halte und dass diese Prüfung wegginge. Und er ging
in seinem Traum an einem hohen Ort und betete dort in einer Moschee. Er erzählte von seinem Traum einem Maulvi Sahib und der Maulvi Sahib sagte, sie werden ihren Teufel besiegen und in eine rechtschaffene Gemeinde eintreten. In dieser Zeit lernte er den Anspruch des Weißen Messias kennen und ging nach Qadian und schaute, wie sein Traum dort in Erfüllung ging und sagte nichts und leistete das Bett an der Hand des Weißen Messias ab. So erfüllte sich auch sein Traum und das Ereignis der Sonne- und Mondfinsternis für ihn. Möge Allah der Welt Vernunft schenken und auch den Muslimen heute Vernunft geben, dass sie nicht den Imam der Zeit bekämpfen, sondern dass sie ihn anerkennen und akzeptieren, möge Allah ihnen die Kraft dazu geben. Ich werde nach dem Jumma ein Janazah verrichten von Ahmad Yahya Bajwa, der Sohn von Naim Ahmad Bajwa Sahib aus Deutschland. Er war Schüler der Jamia Ahmadiyya Deutschland. Er ist am 11. März 2015 in einem Unfall im Alter von 27 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ging in die Jamia und wurde krank und verließ die Jamia. Nach 2 Jahren wollte er wieder die Jamia besuchen und deswegen wurde er auch angenommen. Er war in der Rabia-Klasse und ein sehr aufrichtiger und demütiger und dem Waqf-Geist angemessener Talib Ilm und ein sehr schönes Wesen und konnte auch seine Freunde immer überzeugen. Und seine Schüler, seine alten und neuen Mitschüler haben mir auch geschrieben und jeder hat mir gesagt, dass er ein sehr guter Mensch war. Und das ist es, dass er ein sehr demütiger Mensch war, niemals sich mit jemandem stritt und dass er anderen ermahnte und reformierte und durch ihn hat sogar ein anderer, nicht jemand von den Lehrern, sondern einer, der rauchte in der Jamia, er redete mit ihm so, dass er das Rauchen abstellte und war ein sehr liebevoller Mensch, der immer die Menschen liebevoll unterwies und hatte eine sehr liebevolle Beziehung zu jedem, war eine freundschaftliche Beziehung. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihm vergeben. Wie ich gesagt habe, ich werde das Namaz Janazah von ihm verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.